Wildkräuter im Hochsommer. Alles hat ja zwei Seiten, wo die Bauern zunächst mal sinnlos abmähen. Wachsen plötzlich noch mal junge Wildkräuter. Wiesenbärenklau. Ziemlich leicht zu erkennen. Eines meiner Lieblingswildkräuter, junger Girch, schmeckt super geil am Salat. Und eines der Wildkräuter, die selten erwähnt werden, aber in Hülle und Fülle wachsen, ist eine Ampferart, krause Ampfer. Der richtig Menge macht am Salat. Am besten immer die jungen Triebe nehmen. Schleimt ein bisschen, aber verschleimt nicht. Ja, so wachsen hier drei Wildkräutersorten in Hülle und Fülle und jung und frisch. Da sieht man richtig die Power. Gibt alle Mikro- und Makronährstoffe für den ganzen Tag. Eine Handvoll Wildkräuter. Viel Spaß, sucht mal, wo die Bauern abgemäht haben. Bis dann, tschüss.